6 Frühwarnzeichen einer möglichen Psychose, von denen ich mir früher gewünscht hätte, sie zu kennen. Hier schauen wir uns gemeinsam an, ob ein Mensch mit einer Angststörung eine Psychose überhaupt bekommen kann, damit du frühzeitig handeln kannst oder weil du dich möglicherweise umsonst verrückt machst. Bereits der weltberühmte Psychoanalytiker Sigmund Freud beschrieb psychische Störungen, wenn man so möchte, in 2 Kategorien. Er sagte, auf der einen Seite gäbe es die Neurosen und auf der anderen Seite die Psychosen. Er sagte aber auch immer wieder, dass die Menschen, die unter einer Psychose leiden, nicht zugänglich sind für eine Psychotherapie, wenn man so möchte. Er beschrieb das auf einen folgenden Grund zurück, weil der Grund für ihn so war, dass eine Psychose, wenn man so möchte, einfach Ich-Synton ist. Die allermeisten Menschen fragen sich jetzt, was ist denn Ich-Synton? Das bedeutet, die Menschen, die unter einer Psychose oder an einer Schizophrenie leiden, fühlen ihre Gedanken und ihre Gefühle zu ihnen in ihren Selbst, in ihren Ich-Sein als Ich-Synton. Das bedeutet, wenn ihre Wahrnehmung getrübt ist, dass sie sich entweder verfolgt fühlen oder dass sie etwas Großes vollbringen werden oder dass sie Stimmen hören, dann sehen sie das als Ich-Synton. Das bedeutet, alles ist für sie, so wie es ist, richtig, wie es ist. Anders bei den Neurosen. Neurosen sind Ich-Dyston. Das bedeutet also, dass diese Menschen, die unter einer Angststörung leiden, das alles hat man früher unter den Begriff Neurosen verwendet, die unter einer Angststörung leiden, unter Zwangsgedanken, egal welche Angststörung, Sozialphobie etc. oder einer Depression. Aber hier muss man auch wieder aufpassen, da es wieder psychotische Depressionen in seltenen Fällen gibt und nicht psychotische Depressionen. Aber es gibt auch die bipolare Störung, also eine Manie, eine Hypomanie oder eine voll ausgeprägte Manie, die dann in der Zeit der Manie auch Ich-Synton ist, weil die Person meint, in diesem Moment ist alles, wie es ist, zu mir dazugehörig. Vielleicht hast du Interesse, tiefer in diese Materie einzusteigen, der Ich-Syntonie und Nicht-Dystonie, dann hier oben auf den i einmal ein Video von mir. Prodromalphase, dieser Begriff ist wahrscheinlich für jeden Menschen, der schon mal in seinem Leben eine Angststörung hatte, ein Begriff. Denn früher oder später beim Googlen findet man und stoßt auf diesen Begriff. Ja, die Vorphase einer möglichen Psychose. Und wenn man sich das Ganze dann auch noch durchliest, erkennt man sich eigentlich in allen Punkten wieder. Wahnsinn, genau das habe ich auch. Innere Unruhe, depressive Verstimmung etc. etc. Und das passt alles irgendwie auf mich genauso zu, wie es da drinnen steht. Das ist ja schrecklich. Bekomme ich jetzt tatsächlich eine Psychose? Jetzt geht man natürlich zu seinem Partner, zu Freunden und unter Umständen fängt ein Ärztemarathon an. Und jetzt kommt das Schlimmste von allen und das ist mir persönlich passiert. Tatsächlich ist es mir wirklich passiert. Ich kann es bis heute nicht glauben. Aber ich bin zu Psychiater gegangen und habe sie gefragt, weil ich dies und jenes habe und diese und jene aufdringlichen Gedanken, also Zwangsgedanken, wenn man so möchte, ob ich sehr schwer krank bin. Und eine Psychiaterin sagte zu mir, oh mein Gott, davon hört man ständig. Sie sagte sogar noch diese Gestik hier zu mir mit der Hand, also so richtig wie eine abweisende Haltung. Ja, das ist auf jeden Fall eine Schizophrenie und ich werde Ihnen jetzt einen Neuroleptiker verschreiben. Das war für mich wirklich die Hölle, denn ich ging danach nach Hause und hatte dann tatsächlich das Gefühl, als würde es mir so den Boden wegziehen, also dass ich verschlingt werde in eine Grube hinein, voller Schlangen, die mich auffressen, weil ich tatsächlich mein Selbst verloren habe, mein Vertrauen, meine Hoffnung in die Welt und dann waren da diese Gedanken, jetzt ist der absolute Absturz da, ich drehe durch. Was dann passiert ist, ganz kurze Triggerwarnung. Wer nicht möchte, der soll bitte nicht weitersehen, es ist in Ordnung, aber ich habe dann tatsächlich suizidale Gedanken bekommen. Dankeschön an die Frau Psychiaterin, nochmal hier, Grüße gehen raus, weil es denn so schlimm war, dass ich gedacht habe, mir kann niemand mehr helfen und ich drehe komplett ab, ich verliere den Verstand, dass ich solche Gedanken bei mir aufgedrängt habe, dass ich jetzt tatsächlich Schluss mache. Möglicherweise hast du auch schon solche Erfahrungen mit Psychiater gemacht und falls ja, würde mich das wirklich sehr interessieren, ob du solche Erfahrungen gemacht hast und falls ja, schreib's unten in die Kommentare einmal hinein. Für mich war es auf jeden Fall damals
Ja, ich kann es einfach nur mal wiederholen, tatsächlich das Ende meiner Tage, wenn man so möchte, ja. Also ich musste mich dann erstmal fangen und hab dann tatsächlich Laienleute gefragt, das muss man sich mal vorstellen, ich habe dann Laienleute gefragt, durch meine ganzen Ängste, wirke ich auf dich irgendwie anders, wirke ich auf dich so, dass ich irgendwie eine Psychose habe oder verrückt bin oder anders bin, etc. Und die sagten immer, nein, auf mich wirkst du ganz normal. Also man merkt vielleicht, dass du vielleicht ein bisschen manchmal so in dir gekehrt bist, etc., aber da ist nichts Großartiges. Bis ich mich dann tatsächlich auf die Laien mehr gestützt habe, wie auf den Psychiater und dann irgendwie mal selber gesagt habe, hey, jetzt wach doch mal auf, du bist doch nicht irgendwie von einem Wahn oder von einer Psychose zerfressen, jetzt komm doch einfach mal klar. Jetzt schauen wir uns doch mögliche Frühwarnzeichen einer Psychose mal genauer an, was wirklich ein Indiz dafür sein kann, dass du eventuell früher oder später eine Psychose entwickelst. Und eines der Hauptmerkmale, und das hat man jetzt in mehreren wissenschaftlichen Untersuchungen herausgefunden, ist, dass Betroffene, bevor sie eine Psychose entwickeln, ein bestimmtes Symptom haben. Und dieses Symptom äußert sich meistens so, dass sie sich auf ein bewegendes Objekt, gleich welches, zum Beispiel ein Flugzeug, wenn man in den Himmel schaut, sich nicht darauf konzentrieren können, es mit den Augen zu verfolgen, ohne dass sie die ganze Zeit immer wieder blinzeln. Ganz klar ist aber, das passiert Menschen auch ohne Schizophrenie und ohne Vorwarnung dieser typischen Symptome, die am Anfang vor der Psychose auftreten, auch. Aber man hat herausgefunden, dass bei Menschen, die unter einer möglichen Psychose erkranken können, dieses Symptom sehr, sehr häufig auftritt und des Öfteren zu beobachten ist und auch des Öfteren vom Verwandten oder Freunden tatsächlich einen auffällt und dass man dann da vielleicht öfters mal angesprochen wird, warum tust du die ganze Zeit immer mit deinen Augen blinzeln und kannst mir nicht so richtig folgen. Zweiter Punkt, was nahezu eigentlich immer zu beobachten ist ein Leistungsabfall. Die Menschen neigen dazu dann, sich innerlich schwach zu fühlen. Ich habe keine Lust mehr. Ich möchte nicht rausgehen, fühle mich antriebslos und ich habe irgendwie auch überhaupt gar keine Energie. Das ist jetzt auch wieder ein Frühwarnsymptom, wo viele sagen können, na und, das haben alle Menschen mal von Zeit zu Zeit. Das habe ich, das haben Kumpels von mir, das haben Bekannte von mir, das ist mir schon 1000-mal passiert. Ja, das stimmt. Bei diesen Menschen ist aber zu beobachten, dass das sehr oft sehr abrupt kommt. Also das kann dann manchmal so innerhalb der nächsten 2-3 Tage auf einmal sehr stark werden und dann zieht sich das tatsächlich länger hin. Aber hey, wie gesagt, da bin ich auch ganz ehrlich, das passiert Menschen, die bevor sie einen Burnout bekommen oder eine Depression, die sie entwickeln, natürlich auch. Dritter Punkt, Konzentrationsprobleme. Kriegen Menschen, die möglicherweise demnächst eine Depression entwickeln, auch. Und da gibt's eigentlich gar keine so großen Unterschiede, ja, wenn man mal ganz ehrlich ist. Die Menschen, bevor sie eine Psychose entwickeln, haben eigentlich nahezu immer sehr, sehr starke Konzentrationsprobleme. Das passiert sogar öfters, dass sie dann von Familie, Verwandtschaft, Freunde angesprochen werden. Sag mal, hörst du mir eigentlich noch zu? Bist du ganz da oder so? Und dann sagen die Menschen dann, ja, ich höre dir zu, kriegen alles nur so mit einem Ohr ein bisschen so mit und dann später fragen sie dann nochmal nach, was hast du nochmal gesagt, soll ich machen oder sonst irgendwas? Dass ja dann die Leute sagen, ja, sag mal, wo bist du denn? Was ist denn da los? Oder sie sprechen und denen fällt dann nicht mehr, die verlieren dann öfters den Faden. Also das sind alles so mögliche Frühwarnsymptome. Nächster Punkt, verminderte Lebensfreude. Ja, das ist tatsächlich bei Menschen, die eine Depression entwickeln, auch. Und bei Menschen, die Angststörungen haben, selbstverständlich auch. Aber wenn man den ganzen Tag Angstgefühle, Nervosität und innere Unruhe hat, dann kann man sich ja auch vorstellen, dass man dann irgendwann mal früher oder später sagt, sag mal, wo ist denn überhaupt meine Lebensfreude hin? Das macht alles gar keinen Spaß mehr. Also das ist auch so ein mögliches Symptom, das tatsächlich sehr oft auftritt, bevor man erst dann anschließend danach eine Psychose entwickelt. Dann haben wir selbstverständlich noch die innere Unruhe und jetzt werden alle Menschen sagen, ja perfekt, genau wie vorhin schon gesagt, ne, die innere Unruhe, also eigentlich, wenn man so möchte, das Kardinalindiz dafür bei einer Angststörung, ja, innere Unruhe, Nervosität, Grübeln, Konzentrationsstörung, jetzt passt ja alles auf mich, ja, ich krieg eine Psychose. Natürlich ist es so nicht, da kommen wir auch gleich noch dazu, dass es nicht so ist, aber trotzdem sollte man beachten, innere Unruhe sind auf jeden Fall immer Symptome, die
vorher entstehen können, bevor man eine Psychose entwickelt. Naja, und was zu guter Letzt dann entsteht, ganz klar, ist natürlich dann der soziale Rückzug. Der ist sehr, sehr oft zu beobachten, weil wenn man dann diese ganzen Symptome hat, dann ist es logisch, dass man dann irgendwann mal sagt, ich gehe nicht mehr raus, ich treffe mich keinen mehr. Ich habe auch immer weniger Lust zur Arbeit zu gehen oder ziehe mich nur noch da so mit Gewalt durch, wenn man so möchte, weil alles, wie gesagt, wie schon vorher erwähnt, irgendwie nicht mehr wirklich eine Freude macht. Und jetzt kommt es, was dich wahrscheinlich am allermeisten interessiert. Erstens treffen diese ganzen Symptome, ich gehe mal schwer davon aus, wenn du dieses Video anschaust, genau auf mich zu. Bedeutet es also, ich bekomme eine Psychose oder wie kann ich es anders ausschließen oder was ist da jetzt eigentlich los? Ich möchte dir versuchen zu helfen. Also, im Endeffekt, klar, wenn du dir diese Fragen stellst, du hast absolut recht. Das sind alles Symptome, die Menschen, die unter einer Angststörung leiden, 1:1 auch haben. Und Menschen, die eine depressive Störung haben, in vielen Teilen auch sehr ähnlich oder gar alle. Das heißt also, auf gut Deutsch gesagt, wenn man so möchte, erstmal die gute Nachricht, hör bitte auf, im Internet zu googeln, ob du vielleicht eine Psychose bekommst. Warum? Weil ganz ehrlich, im Endeffekt gibt es dafür keinen richtigen, wirklichen Test, der das beweisen kann. Denn all diese Symptome treffen Menschen, die eine Angststörung haben oder eine Depression haben, auch. Jetzt willst du aber immer noch gerne wissen, und das kann ich nachvollziehen, und das habe ich auch am Anfang dieses Videos ja gesagt, können denn Menschen mit einer Angststörung eigentlich eine Psychose entwickeln? Die Antwort darauf ist relativ simpel. Im Grunde genommen, aus einer Angststörung heraus eine Psychose zu entwickeln? Nein, niemals, überhaupt nicht, nein. Denn es ist ungefähr so, du musst dir das so vorstellen. Es gibt Fleisch und es gibt Obst. Das sind verschiedene Dinge. Das sind ganz verschiedene Dinge. Das eine ist eine Neurose, das andere ist eine Psychose. Aus einer Neurose entwickelt sich keine Psychose. Das Allerschlimmste, was passieren kann, ist, dass du aus diesem Zustand der Neurose heraus zum Beispiel in eine fixe Idee hineinkommen kannst. Das wäre die Vorstufe eines Wahns. Zum Beispiel Menschen, die Zwangsgedanken haben, bekommen in seltenen Fällen so einen leichten Übergang, dass sie schon meinen, das ist so eine fixe Idee und sich manchmal nicht mehr so richtig entscheiden können, sind es meine Gedanken oder nicht, weil sie schon so tief in einer depressiven Verstimmung sind aufgrund der Gefühle, dass sich das dann so anfühlt. Man sagt dazu auch emotionale Beweisführung, da die Gefühle durch die Gedanken so stark geworden sind, dass sich das so anfühlt. Aber auch hier wird daraus keine Psychose werden. Das bedeutet also, wenn du Angst hast, eine Psychose zu bekommen, dann ist es in der Regel der beste Indikator dafür, dass du eben keine bekommst. Denn wenn wir im Laufe dieses Videos ja schon erfahren haben, dass eine Psychose Ich-Symptom ist, sind Menschen, die eine Psychose haben, aufgrund dieses Phänomens, sich dessen selber gar nicht bewusst, weil sie finden ja, dass mit ihnen alles richtig und in Ordnung ist. Deswegen, ich appelliere an dich. Höre auf, in Google darüber nachzulesen, ob du eine Psychose bekommen kannst oder nicht, denn in aller Regel wird das so nicht sein. Was aber sehr wichtig zu wissen ist, dass Menschen, die eine Angststörung haben, eine Psychose natürlich bekommen können. Aber hey, jetzt hör mir genau zu. Nicht, dass du jetzt wieder ganz starke Angst bekommst. Nicht wegen der Angststörung oder nicht, weil sich aus einer Angststörung eine Psychose entwickelt. Das hat damit nichts zu tun. Versuch dir das so einmal vorzustellen. Wenn du Zahnschmerzen hast, dann hat es auch nichts damit zu tun, wenn du in 3 Tage später eine Grippe bekommst, dass du jetzt zum Arzt gehst und sagst, definitiv, Sie hatten ja diese Zahnschmerzen, da waren Sie beim Zahnarzt, das ist der Grund, aus den Zahnschmerzen hat sich eine Grippe entwickelt. Verstehst du, was ich meine? Es sind verschiedene Dinge, hat miteinander nichts zu tun, also kann ich dich da wirklich beruhigen. Du kannst dich zufrieden zurücklegen. Hör einfach auf, im Internet so viel zu googeln und glaube mir, du wirst dir schon sehr, sehr, sehr viel Gutes dabei tun, wenn du damit aufhörst. Wenn du jetzt wissen möchtest, wie mein Aufenthalt in der Psychiatrie war, dann verlinke ich dir hier auf der Endcard ein Video von mir. Ich bedanke mich fürs Zusehen, dein Juan. Namaste.